الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. ان آیات کا ترجمہ ہے انجام سے خوف دلایا ہے۔ تقویٰ کیا ہے؟ اس کی جو تعریف یا مختصر الفاظ میں خلاصہ جو قرآن کریم سے ہمیں ملتا ہے وہ یہ لیا جا سکتا ہے کہ خدا تعالیٰ کی رضا کو ہر چیز پر مقدم رکھتے ہوئے، خدا تعالیٰ کو واحد و یگانہ اور سب طاقتوں کا منبع سمجھتے ہوئے اس کے حقوق ادا کرنا اور خدا تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے اس کی مخلوق کے حقوق بھی ادا کرنا ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو ایک جگہ اس طرح بیان فرمایا ہے کہ خدا تعالیٰ کی امانتوں اور ایمانی عہدوں کی حد الوسع رعایت کرنا اور سر سے پیر تک جتنے قوا اور اعضاء ہیں جن میں ظاہری طور پر آنکھیں اور کان اور ہاتھ اور پیر اور دوسرے اعضاء ہیں اور باطنی طور پر دل اور دوسری قوتیں اور اخلاق ہیں، ان کو جہاں تک طاقت ہو ٹھیک ٹھیک محل ضرورت پر استعمال کرنا اور ناجائز مواضع سے روکنا اور ان کے پوشیدہ حملوں سے متنبع رہنا اور اس کے مقابل پر حقوق عباد کا بھی لحاظ رکھنا۔ یہ وہ طریق ہے کہ انسان کی تمام روحانی خوبصورتی اس سے وابستہ ہے۔ بس یہ وہ معیار ہے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بیان فرمایا
اور اس کی ہم سے توقع بھی کی۔ چند جمعے پہلے بھی میں نے امانتوں اور عہدوں کا حق ادا کرنے کی طرف توجہ دلائی تھی، جن کی ادائیگی ایمان سے وابستہ ہے، اور وہ عہدیداروں کے حوالے سے باتیں ہوئی تھیں۔ آج میں اس کی کچھ اور مزید بات کرتا ہوں۔ آج کے اس دور میں ایمان لانے والوں میں سے احمدی وہ خوش قسمت ہیں جن کو اس باریکی سے خدا تعالیٰ سے تعلق کی طرف توجہ دلائی گئی۔ یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا ہم پر احسان ہے کہ کھول کھول کر ان اعلیٰ مدارج کے راستے دکھاتے ہیں جن سے ایک مومن خدا تعالیٰ کا قرب حاصل کر سکتا ہے۔ یقین ہر انسان کا معیار، نیکی کا معیار بھی، فراست کا معیار بھی، سمجھ کا معیار بھی، علم کا معیار بھی مختلف ہوتا ہے، ایک جیسا نہیں ہو سکتا ہر ایک کا۔ اس لیے ہر ایک کو یہ حکم ہے کہ اپنی استعدادوں اور صلاحیتوں کی انتہا تک اللہ تعالیٰ سے کیے گئے عہد اور اس کی امانتوں کی ادائیگی کو پہنچاؤ۔ اگر کوشش کر کے ہر مومن یہ انتہا حاصل کرنے کی طرف متوجہ رہے گا تو تقویٰ کی راہوں پر چلنے والا شمار ہوگا۔ ہاتھ، پیر، کان، آنکھ کا استعمال ہے تو ان کے صحیح استعمال کا حکم ہے۔ جن باتوں کے کرنے سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے ان سے رکنا فرض ہے۔ یہ ظاہری اعضاء صرف مخلوق کے حق کی ادائیگی کے لیے نہیں ہے کہ ان کے لیے یہ صرف حکم ہے کہ ان سے مخلوق کا حق ادا کرو، یا اگر حق ادا نہیں کرتے، عدم ادائیگی ہے تو تم پوچھے جاؤ گے، بلکہ بہت سے ایسے کام ہیں جن کا مخلوق سے براہ راست تعلق نہیں ہوتا اور ان سے مخلوق کو کوئی نقصان یا فائدہ بھی نہیں پہنچ رہا ہوتا۔ اگر ہم گہری نظر سے دیکھیں تو انسان کی اپنی ذات کو ہی اس کا فائدہ اور نقصان پہنچ رہا ہوتا ہے جو بعض عمل انسان کرتا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے کرنے یا نہ کرنے کا حکم دیا ہے۔ جن کے نہ کرنے کا حکم ہے ان کو کر کے انسان اللہ تعالیٰ کی قائم کردہ حدوں کو پلانگ رہا ہوتا ہے، اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے جو اپنے حد قائم کیے ہیں ان کو توڑ رہا ہوتا ہے، اور پھر جن کے کرنے کا حکم ہے اسے نہ کر کے اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے باہر نکل رہا ہوتا ہے انسان۔ بس انسان کسی کام میں بھی یا انسان کسی بھی کام کو اللہ تعالیٰ کے حکم کے خلاف کر کے یا نہ کر کے خدا تعالیٰ کی حدوں کو توڑ کر تقویٰ سے دور ہٹتا چلا جاتا ہے، اور جوں جوں تقویٰ سے دوری ہوتی ہے شیطان کی جھولی میں انسان گرتا چلا جاتا ہے۔ اس لیے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا ہے کہ ایک مومن نہ صرف یہ کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف کام نہ کرے، بلکہ شیطان جو چھپ کر حملہ کرتا رہتا ہے ان حملوں سے بھی آگاہ رہے، ہر وقت اس کی نظر ہو شیطان کے حملوں کی طرف کہ کہیں اس پر حملہ آور نہ ہو جائے وہ، اور پھر اس آگاہی کی وجہ سے شیطان کے پوشیدہ حملوں سے اپنے آپ کو بچائے۔
और शैतान के हमले मुख्तलिफ तरीक़ों से होते हैं। इस ज़माने की ईजादात में भी बहुत सी ऐसी हैं जो खुद इंसान को नुकसान पहुंचा रही होती हैं। उनके अच्छे मकासद के बजाय वो ऐसे कामों के लिए इस्तेमाल हो रही होती हैं जहाँ शैतान के हमले का ख़तरा है या शैतान का हमला हो रहा होता है। इबादतों से दूर ले जा रही होती हैं, अखलाक पर बुरा असर डाल रही होती हैं। बज़ाहिर इंसान समझता है कि ये मेरे ज़ाती मामलात हैं, कि किसी को क्या कि मैं जुआ खेलता हूँ या रात गए तक इंटरनेट पर फिल्में देखता हूँ या और टीवी देखता हूँ या उस किस्म के और काम करता हूँ या बाज़ गलत काम इंसान करता है। बहुत सारे ऐसे हैं और उसके ख्याल में किसी को उनसे गरज नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो किसी को बराह रास्त नुकसान नहीं पहुँचा रही। लेकिन जो गलत काम है, जो अल्लाह ताला की मर्ज़ी के मुताबिक, रज़ा के मुताबिक नहीं है, उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ है, वो उसे फिर अल्लाह ताला की इबादत से भी दूर ले जाता है, अल्लाह ताला के हक़ अदा करने से भी दूर ले जाता है और बंदों के हक़ अदा करने से भी दूर ले जाता है। entfernt ihn von den Pflichten gegenüber Gott und entfernt ihn letzten Endes auch vor den Pflichten gegenüber der Schöpfung. In diesen Ländern ist es gang und gäbe, Alkohol, Glücksspiele, Internet, falsche und schändliche Filme, falsche Freundschaften, die den Frieden im Haus zerstören, die Jugendliche auf falsche Wege führen und so sogar बस खुदा ताला फरमाता है कि तुम्हारे हर उज़्व का और हर सोच का अल्लाह ताला की रज़ा के मुताबिक और बरमहल इस्तेमाल तुम्हें तकवा में बढ़ाएगा और इसके ख़िलाफ़ अमल तुम्हें शैतान की गोद में फेंक देगा। getan wird, euch in Taqwa voranschreiten wird. Und jede Tat, die dem nicht entspricht, wird euch in den Schoß Satans führen. Und jener, der dem Schoß Satans ausgesetzt ist, wird sicherlich in Verderbnis enden. Sie haben die Übersetzung dieser Verse gehört. Allah Ta'ala sagt, dass ihr, nachdem ihr glaubt, nachdem ihr den Glauben angenommen habt, sollt ihr Taqwa, sollt ihr Allah Ta'alas Gottesfurcht, Rechtschaffenheit annehmen, Taqwa annehmen. Und diese weltlichen Ziele sollten nicht euer Ziel sein, sondern schaut, was ihr für das Wohlgefallen Allahs gemacht habt. Denn diese Praktiken, die ihr für Allah tut, werden euch im Jenseits nützen. Alle weltlichen Farben und Luxus und Gemütlichkeiten werdet ihr hier in der Welt verlassen. Deswegen sollt ihr euer Inneres daran messen. Das ist wichtig, weil der Mensch dazu neigt, Gott zu vergessen. Wenn ihr das ewige Jenseits, in dem ewigen Jenseits die Preise Allahs erhalten wollt, dann sollt ihr einen vollkommenen Glauben an Gott haben und sollt nach Wegen suchen, die zu seinem letztendlichen Wohlgefallen führen. Dann sollt ihr den Sinn eures Lebens verstehen. Dieser erste Vers, den ich rezitiert habe, dieser wird im Nikah auch rezitiert, bei der Eheschließung. Allah Ta'ala fordert den Menschen in diesem Vers dazu auf, sich selbst Sorge zu machen um sein Leben, um das, was er für das Jenseits vorbereitet. Genauso
sagt Allah, dass ihr euch auch um die Erziehung eurer Nachkommen bemühen sollt und sorgen sollt, damit sie in Wohltaten voranschreiten. Vor allem diese Verse, die während der Eheschließung rezitiert werden, das ist eines dieser Verse. Beim ist eine Nachkommenschaft, die versucht, Gottes Wohlgefallen zu erlangen. Das wird eine Nachkommenschaft und das werden Kinder sein, die sich selbst nützen und die durch Gebete, durch ihre Wohltaten auch für die Eltern zugutekommen. Die Gebete, die sie für die Eltern verrichten oder indem sie für die Eltern beten, sind sie auch dazu in der Lage, die Ränge der Eltern zu erhöhen. Deswegen sagt Allah, ihr sollt während der Eheschließung wissen, dass die Welt und alle ihre Gemütlichkeiten und Luxus und Geschmäcker von temporärer Natur sind, vergehen werden. Das Wichtige und ewig Bleibende ist das Wohlgefallen Allahs, dass ihr sowohl in dieser Welt als auch die Frucht im Jenseits kostet. Deswegen muss ein gläubiger Mensch immer wieder schauen, wie er und Gott versucht, Gott macht ihn auf verschiedene Weise aufmerksam, dass er Gott nicht vergessen soll, dass er Taqwa erlangen soll, dass er Taten begehen soll, die ihm im Diesseits und im Jenseits nützen und sein Diesseits und sein Jenseits nicht gefährden, damit er sowohl hier als auch dort das Wohlgefallen Allahs erlangt. Und ihr sollt wissen, dass Allah jede Tat, die ihr begeht, dass sein Blick dies sieht und kein kleinstes Tun eines Menschen ist seinem Blick entzogen. Allah kennt alles und deswegen muss der Mensch sehr behutsam auf dieser Welt leben. Zu Glauben und Lippenbekenntnisse reichen nicht aus, sondern ihr müsst die Wege der Taqwa suchen. Ihr müsst jene Taten begehen, die zu Taqwa führen. Der verheißene Messias ﷺ sagt, im Islam, das Leben im Islam fordert einen gewissen Tod, der schwer fällt. Doch jener, der diesen Tod wählt, wird Erfolg haben. In einem Hadith heißt es, dass der Mensch denkt, die Welt sei ein Paradies, obwohl sie eine Hölle ist. Doch ein wahrer gläubiger Mensch nimmt Schmerzen auf sich, um das wahre Paradies zu erlangen. Und es besteht kein Zweifel darin, sagt der verheißene Messias, dass diese Welt vergehen wird. Und es wird eine Zeit kommen, wenn alle Freunde und Verwandte euch verlassen werden. Der Mensch, der seinen Luxus verfolgte, weiß in dem Augenblick, dass dies vergänglich ist. Ohne Taqwa könnt ihr keinen wahren Frieden erlangen. Und Taqwa zu erlangen heißt, scheinbar Gift zu schlucken. Doch Allah öffnet dem Muttaqi die Wege jeglichen Friedens. Allah gibt ihm jeden Weg, der zu Taqwa führt, der zu Frieden führt. Allah Ta'ala sagt im Heiligen Koran, dass er euch von solchen Dingen gibt, die ihr euch nicht erträumen könnt. Für das Taqwa ist es wichtig, dass ihr keine Bedingungen aufstellt. Allah ist der Gnädige, der Barmherzige, der Gebende. Ihr sollt Taqwa erlangen, dann wird Allah euch geben. Doch ihr sollt nicht als Bedingung machen, dass Allah euch etwas geben soll, wenn ihr gut sein sollt, sondern ihr sollt erst gut sein und dann
werdet ihr eine Bindung zu Allah haben, dass er euch auch gibt, dass er auch der Gebende ist. Taqwa zu befolgen heißt also, dass man zum Empfänger jeglichen Preises und jeglicher Segnungen Gottes wird. Doch wir müssen immer unser Inneres überprüfen, ob wir, die wir bekennen und versprechen, dem Glauben und der Spiritualität Vorrang zu geben gegenüber der Welt. Wir haben versprochen dem verheißenen Messias durch das Gebet, dass wir Taqwa erlangen werden. Deswegen müssen wir unsere Taten und Worte vereinen. Der verheißene Messias sagt an einer Stelle, der Rang der Taqwa ist sehr schwer. Nur jener kann ihn erlangen, der den Willen Gottes befolgt. Der das macht, was Gott wünscht. Der nicht seinen Willen durchsetzt. Er kann dies nicht durch Äußeres tun. Taqwa kann man nicht durch Äußeres, durch Scheinbares erlangen. Man braucht den Segen Allahs, die Segnungen, die Gott für einen hat. Dies kann man nur durch Dua und durch Bemühung erlangen. Dua und Bemühung. Beide hat Gott geboten. Dann sagt der verheißene Messias, niemand kann sich reinigen, solange Allah ihn nicht reinigt. Dazu muss seine Seele vor der Tür Allahs knien und sich niederwerfen. Dann kann er zu einem Muttaqi werden und dazu in der Lage sein, den Glauben des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu verstehen. Ihr sollt demütig sein, ihr sollt selbstlos sein. Dann werdet ihr die Segnung Allahs bekommen. Und wenn ihr diese Segnung bekommt, dann werdet ihr Taqwa erlangen. Und wenn ihr Taqwa erlangt, dann werdet ihr in der Lage sein, die Religion des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, den Islam, zu verstehen. Dann sagte der verheißene Messias, ohne diese Demut und ohne dies ist sein Glaube und seine Gottesdienste nur eine Tradition und scheinbare Taten, die man aufgrund von Gewohnheiten oder Traditionen oder weil es die Eltern taten tut, weil man Ahmadi ist und seine Eltern Ahmadi sind und deswegen macht man dies. Das ist nicht nötig, das ist nicht von Nutzen, sondern Taqwa könnt ihr nur dann bekommen, erlangen, durch Bemühung, durch eure eigene Praktik und durch eure Demut, durch eure Dua, durch eure Gebete. Gemäß Traditionen oder weil seine Eltern tun, wenn ihr dies deswegen tut, die Gottesdienste, dann könnt ihr nicht Spiritualität erlangen. Er sagte, ihr sollt Taqwa erlangen, denn nach der Taqwa bekommt ihr die Segnungen Gottes. Ein Muttaqi wird beschützt vor dem Übel dieser Welt durch die Segnung von Allah. Als Jamaat hat Allah uns viele Segnungen, tausende Segnungen gezeigt, die wir jeden Tag sehen. Wir sehen den Fortschritt der Jamaat. Wir sehen die besondere Beziehung der Jamaat zu Allah. Wir sehen, wie Allah die Jamaat trotz schwieriger Situationen beschützt vor dem Feind. Es gibt eine große Anzahl von Menschen in der Jamaat, die Taqwa befolgen, die das Wohlgefallen Allahs erlangen. Doch wir müssen versuchen, dass wir dieses Versprechen des Bets, das wir dem verheißenen Messias geleistet haben, dass jeder von uns versucht, diesen Rang der Taqwa zu erlangen, dieses Wohlgefallen Allahs zu erlangen, welches ein wahrer Muslim haben soll, welches der verheißene Messias al-Islam von uns erwartet. Und was ist das? Es ist
immer Gott vor Augen zu haben, immer an Gott zu denken. Allah Ta'ala sagt, wenn ihr Allah Ta'ala vergesst, dann könnt ihr Allah nicht antun, sondern im Gegenzug werdet ihr euch selbst Schaden zufügen. Jene, die Allah vergessen, sind solche Menschen, deren Glaube schwach ist, die keinen vollkommenen Glauben besitzen, oder die vergessen, dass sie eines Tages vor Gott stehen werden. Und deswegen gibt es Taten, die sie vollziehen, die ihre spirituelle und moralische Eigenschaften gefährdet und herabsetzt. Dann geben sie der Welt Vorrang vor dem Glauben, anstatt dem Glauben Vorrang der Welt zu geben. Solche weltlichen Menschen, was wird Allah mit ihnen machen, das weiß Allah besser. Doch auch in dieser Welt sehen wir, dass durch ihr weltliches Handeln haben sie keinen inneren Frieden. Wir sehen viele Leute, die aufgrund von finanziellem Schaden, den sie erlangen, dermaßen verzweifelt sind, weil das ihr Sinn war. Doch Allah sagt, sie versuchen nicht, nach dem Glauben Taqwa zu erlangen. Die Pflichten gegenüber Gott und die Menschen zu erfüllen. Und das zeigt, dass sie keinen wahren und vollkommenen Glauben an Gott haben. Und weil ihr Glaube schwach ist und sie sich nicht um ihre Reformen, um ihre Verbesserungen kümmern, werden sie ein Leben voller Unzufriedenheit führen. Und nicht nur dies. Eine solche Person gilt als Übertreter, als Fasik. Fasik bedeutet jemand, der versprach, die Scharia, die Gebote Gottes anzuerkennen, diese zu befolgen und dann übertretet, dann diese nicht befolgt. Das ist ein Fasik. Jemand, der dem Gehorsam Gottes entweicht, indem er ihm nicht dankbar ist. Oder jener, der undankbar ist, wird als ungehorsam gegenüber Gott gelten und so zu den Fasik, zu den Übertretern gehören. Der verheißene Messias, sein Treuegelübde, sein Bad impliziert, und wir haben versprochen, dass wir den Glauben der Welt vorziehen werden, dass wir in jeder Situation niemals die Gebote Gottes missachten werden. Genauso ist es eine Güte und eine Segnung Allahs auf einen Ahmadi, dass er ihm einen Segen, eine Gnade erwiesen hat, nämlich durch den verheißenen Messias hat Allah den Islam wiederbelebt. Das ist der größte Segen Allahs, den es geben kann, ist das Nabur, das Prophetenamt. Und wir sehen, dass die Muslime zwar beten für das Prophetentum, aber dieses ablehnen. Und es ist eine Güte Allahs, dass er uns glückliche Menschen dazu auserwählt hat, dass wir dieses Prophetentum anerkannt haben, welches unter dem Lichte des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erschienen ist. Wir gehören zu jenen Menschen, die diese Segnung erlangt haben, die ihren Teil von dieser Segnung erlangt haben. Und ein Teil der Segnung zu erlangen und dankbar zu sein, dankbar können wir nur dann sein, wenn wir die Erwartungen des verheißenen Messias befolgen.
wenn wir uns für diese bemühen. Wenn wir aber Allah vergessen, dann wird Allah sicherlich seinen Zorn zeigen. Wir müssen immer wissen, dass der verheißene Messias ﷺ seinem Meister, dem heiligen Propheten ﷺ, dass er in seiner Knechtschaft das Tawhid, die Einheit Gottes, beweisen wollte. Und wahre Taqwa können wir nur dann erlangen, wenn wir die Einheit Gottes, die Einigkeit, die Einzigkeit Gottes anerkennen. Und wenn wir sein Wohlgefallen anstreben. Und wenn wir uns verlieren in der Einzigartigkeit Gottes. Und wenn dies passiert, können wir wahre Taqwa erlangen. Der verheißene Messias ﷺ sagt an einer Stelle, Tawhid bedeutet nicht nur, dass man durch seine Lippenbekenntnisse La ilaha illallah sagt, aber im Herzen viele Götzen versammelt sind. Jemand, der seine eigene Bemühung als Gott bezeichnet oder auf andere Menschen baut, obwohl er auf Gott bauen muss, oder sein Ego befolgt, anstatt Gott zu befolgen, dann ist er ein Götzendiener. Götzen sind nicht nur aus Gold oder Bronze oder Silber oder Stein, auf die man baut, sondern alles, jede Tat, jede Rede, die Gott beiseite gestellt wird, ist ein Götze. Er sagte, seid euch bewusst, dass die wahre Tawhid, die wahre Einzigkeit Gottes, die Gott von uns wünscht, darin besteht, und wenn wir die uns auch erlösen wird, bedeutet, dass wir Allah vor jedem Menschen, vor jedem Götzen, vor Sonne, Mond und allen anderen Dingen, vor seinem Ego, vor seinen Bemühungen, dass man Gott unabhängig von diesen Dingen weiß, dass man ihm die Allmacht, seine Allmacht erkennt, dass man keinen anderen Mächtigen erkennt als ihn, dass man immer weiß, dass Gott über alles steht und keine Sache der Welt, jede Ehre, jede Würde und jede Entehrung kommt nur von Gott. Kein Mensch ist in der Lage, jemandem wahre Ehre oder Entehrung zu geben. Das ist Tawhid. Die Allmacht und Herrlichkeit Gottes anzuerkennen. Allah ist es, welcher dem Menschen Ehre und Würde geben kann und welcher ihm diese Ehre wegnehmen kann. Kein Helfer gibt es außer Gott. Und zweitens, Tawhid bedeutet, dass man seine Liebe nur Gott schenkt, dass man nur ihn anbetet. Es gibt Menschen, die praktisch Menschen anbeten, indem sie sie als Götter sehen. Ihr sollt euren Schlaf, eure Furcht, alles, was ihr habt, nur für ihn tun. Kein Tawhid kann ohne diese drei Dinge vollkommen sein. Erstens, Tawhid, Einzigartigkeit als Wesen, dass es keinen Herrlichen und Mächtigen gibt außer ihn und alles andere falsch ist als solches und vergehen wird. Alles andere hat keine Bedeutung. Und zweitens, aufgrund seiner Eigenschaften Gott als Einzigartigen anzuerkennen.
nämlich, dass er der einzige Herr ist, dass er diese Eigenschaften hat und keiner außer ihm. Er ist derjenige, der die Menschen, der Herr der Menschen ist, der auch der einzige Anbetungswürdige ist. Und Menschen, die scheinbar jemandem nützen können, sind Mittel für die Menschen, sind Mittel, die Gott implementiert hat. Das ist ein System, das von seiner Hand aufgebaut wurde. Das ist seine Schöpfung und sein System. Und sie selbst haben keine eigene Bedeutung. Allah ist der wahre Herr. Und drittens, seine Liebe und seine Treue durch Gebete, durch Anbetung Gottes Einheit zu erkennen. Durch seine Liebe, durch seine Treue und alle Lieben, die man hat, für Gott zu tun, zu vollziehen und keinen anderen ihm gleich zu setzen. Es bedeutet also nicht nur, ihm keinen anderen gleichzusetzen, sondern auch in Gott aufzugehen, Fana in Gott zu erlangen. Wenn das in einem gläubigen Menschen zu sehen ist, dann kann er als jemand angesehen werden, der Taqwa erlangt hat. Der verheißene Messias sagt über Taqwa: Der Höhepunkt der Taqwa heißt, dass der Mensch sein eigenes Wesen verliert. Das ist Tawhid. Wenn ein Mensch diesen Höhepunkt erlangt, dass er selbst nicht mehr übrig bleibt, sondern in Gott aufgeht, dann ist das der Höhepunkt der Taqwa. Und das ist das Tawhid und die Einzigartigkeit Gottes. Wenn er dies tut, dann ist er Personifizierung der Tawhid. Man muss also das Wesen Gottes über alles andere anerkennen. Möge Allah uns die Kraft geben, dieses Niveau zu erlangen. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. मैं इस सफ़र पे भी जा रहा हूँ, दुआ करें अल्लाह ताला इसको हर लिहाज से बरकत फरमाए. عباد الله Ich werde إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله